Chami Trinksa. So, was macht der Karl schon? Wann steht denn der auf? Um 6:30 Uhr. Und er kann gleich mal, wenn er aufsteht, was essen. Ach, da ist er eh schon wach. Ja, gut. Und für den Karl kann man vielleicht nochmal schauen. Ja, vielleicht kriegt er nochmal ein Eheweib. War der auch nicht so schlecht. Unkraut jäten möcht er. Können wir machen. Wir haben aber grad keins, oder? Da jäten. Pfannkuchen möcht er zubereiten, können wir auch machen bei Gelegenheit. Und sie kann sich ruhig einmal anziehen, oder? Sie rennt immer halb nackert rum. Gut, beim Mike ist es normal. Oh na, nicht schon wieder. Ja, das Klo ist schon wieder kaputt. Ich hab gar nicht gezählt, wie oft wir das schon kaputt gemacht haben. Aber die scheißen das ständig voll, bis kaputt ist. Was, Mikey hat in ein paar Tagen Geburtstag? Oh, da schau her. Mikey wird jetzt dann erwachsen. Oder? Nein, jetzt kommt dann erst junger Erwachsener, oder? Moment einmal. Genau, jetzt wird er erst einmal junger Erwachsener, bis er dann, ja, normaler Erwachsener ist. Jetzt liegt er da schon schlafen, spinnt der oder was? Jetzt kommt doch der Schulbus, oder? Halli, um 8 Uhr. So, Karl, du musst einmal rein. Die Scheiße erledigen, weil das Klo voll ist. Und sie kann sich nochmal schnell nützlich machen. Und da kann man. Da braucht man wieder einen Geburtstagskuchen, gell? Was war das? Ach so, das Klo ist wieder sauber. Da schau her, wie rennt denn der rum? Und Mikey pennt noch. Also einmal kann er schon in die Schule gehen, bevor er als Erwachsener nur noch arbeiten darf. Was hat er gebracht? Rechnung. Mach keine Faxen da draußen, mach die Arbeit. Er möchte reich und berühmt werden. Da müssen wir jetzt, weiß nicht, einen gescheiten Job suchen. Vielleicht eine Traumkarriere oder so. Und wann wird sie erwachsen? In 10 Tagen. Ja gut, wir haben das ein bissel verlängert letztes Mal. Ein Geschmackstester. Und der Karl soll das machen. Ja, machen wir mal. Es war wohl keine so gute Idee, dass Karl die Flüssigkeit mit dem falschen Etikett getrunken hat. Aber keine Sorge, es ist nicht ansteckend. Ja, genau wie beim letzten Mal. Aber der Karl halt das schon aus, das ist ja schließlich ein Bayer. Aber er ist sehr glücklich, das ist doch super. Lesen für die Zukunft. Lies Brillanz raus aus der Mittelmäßigkeit, um deine schulischen Leistungen zu verbessern. Brillanz. Ist das ein Buch oder was? Ja, das müssen wir uns ja kaufen, oder? Das Büchle. Das heißt, wir müssen einmal, pass auf, ich muss einmal schnell in die Bücherei schauen. Pass auf, Bibliothek besuchen. So, Mikey ist daheim, Karl müsst normal auch kommen, genau. Hat 291 Simoleons verdient. Er kann noch duschen. Und am nächsten Tag gehen wir nämlich nimmer in die Schul. Dann tun wir nämlich Geburtstag feiern. Da machen wir dann Party, oder? Können wir welche einladen? Das ist das Auto für Mikey. Und er hat Eisenbahn gekriegt. Was angeln lernen. Nein, nicht der noch. Das Handy läutet, ja, das geht jetzt nicht. Der muss in die Arbeit. Pass auf, und die Eisenbahn, die kann man gleich wieder verkaufen. Den auch noch. Und der Finn müsst auch noch. Er hat nämlich immer noch nicht 5. Pass auf, das Bierche, haben wir das da erinnert? Irgendwas mit Brillanz war das. Das gibt's ja gar nicht. Wir haben uns ja schon mal Bier gekauft, aber ich weiß gar nicht mehr wo. Bücher kaufen, das ist gut. Da gehen wir hin. Oder hat sie das Bierche dabei? Ach, das hat sie eh. Ja, dann kann sie wieder heim und kann das Bierche lesen. Und wir schauen mal, was der Karl treibt. Der ist am Erfinden, kommt aber nicht vorwärts. So, sie is aa schun dahoam. Un sie nutzt gleich mal unser Leseecke. Pass auf, in der Zwischenzeit, wir haben ja schun e bissel Geld verdient, kannt ma mal do schnell e paar Fliesen einihauen, oder? Zumindest so nur mal im Boden. Damit es langsam was wird. Was haben wir denn Neues hier? Da sind die aa net drin, oder? Pass auf, wir möchten. Was möcht ich denn? Irgendwas mit so kleine Kacheln, oder? Solche vielleicht. Schaut das gut aus? Oder wieder grün? Nein, net grün. Grün diesmal net, haben wir eh so viel. Im Bad gibt's oft irgendwie braune Fliesen, gell? Machen wir sowas. Wir nehmen mal das, wir tun das aber, Moment einmal, umgestalten. Pass auf. Die grünen Dinger, die kriegen ein anderes Muster. Aber kein Grün. Pass auf, nehmen wir mal. Das ist, glaub ich, zu krass, oder? Das sind die Rillen, oder? Also die Fugen. Ja, die lassen wir weiß. Und die anderen brauchen ein bissel einen Farbton. Pass auf, was haben wir denn da alles? Halt, grün haben wir net gesagt. Das ist kacke. Ja, das schaut gar nicht so schlecht aus, oder? Ich glaub, ich nehm das da, oder? Das macht sich ganz gut. Ja, schaut schon mal ganz anders aus. Und er kommt immer noch nicht vorwärts. Wie fit ist der Mikey noch? Wir könnten jetzt gleich Geburtstag feiern, oder? Oder erst morgen in der Früh. Da wird er nämlich fit. Nein, das machen wir in der Früh, tät ich sagen. Dann kaufen wir ihm noch einen Geburtstagskuchen und versuchen einmal eine Party zu veranstalten. Vielleicht kommen ja welche. Jetzt tut er erstmal dann pennen gehen, wenn er heimkommt. So, er muss da noch essen.